Waschbären sind Wildtiere. Sie zählen zur Familie der Kleinbären. Ursprünglich stammen sie aus Nordamerika. Dort leben sie vor allem in Wäldern. Die ersten Waschbären wurden vor etwa 100 Jahren nach Deutschland gebracht, und zwar für Pelztierfarmen. Aus ihrem Fell wurden Kleidungsstücke wie zum Beispiel Mäntel oder Kappen gemacht. Doch die Waschbären gelangten bald in die freie Wildbahn. Forschende vermuten, dass im Jahr 1934 zwei Waschbärpärchen absichtlich in Deutschland ausgesetzt wurden. Der Grund? Die Waschbären sollten sich in der Natur vermehren. Einige Jahre später sind mehrere Waschbären aus einer Pelztierfarm in Deutschland entwischt. Und weil Waschbären keine Grenzen kennen, sind sie nach und nach aus Deutschland in die Schweiz gewandert. Hier finden sie gute Bedingungen. Sie haben kaum natürliche Feinde und können sich gut anpassen. Aber Waschbären können für heimische Tierarten gefährlich sein, zum Beispiel für Vögel, denn sie fressen auch die Eier aus Nestern. Immer öfter zieht es sie aber auch in Wohngebiete, weil sie dort Nahrung finden, zum Beispiel in Mülltonnen. Denn Waschbären sind Allesfresser. Das bedeutet, sie fressen sowohl Fleisch als auch Pflanzen und eben auch Essensreste. Darum ist wichtig: Bitte füttert keine Waschbären. Und lasst draußen keine Essensreste liegen. Und am besten die Mülltonne immer gut zumachen oder sie mit einem Schloss sichern. Denn auch wenn Waschbären mit der dunklen Maske um die Augen aussehen wie kleine Räuber, Schlösser knacken können sie nicht.